Have You Ever Seen the Rain? Von Creedence Clearwater Revival, CCR genannt. Ein altes Stück und ein schönes Stück. Ihr habt wieder eine schöne Melodie, die Basslinie wird in das Gitarrenspiel integriert. Wie das funktioniert, zeige ich euch. Und auch nach dem Lied gibt es noch ein paar ausführlichere Erklärungen. Bis gleich. So, ein paar Erklärungen. Das Intro. Ihr seht vor dem A-Moll einen Pfeil nach oben und einen Pfeil nach unten. Das ist Ab- und Aufschlag. Das bedeutet in Zeitlupe 1, 2 und 4 und... Bei A-Moll fange ich erst an zu zählen, denn diese beiden Schläge vorher, das ist eigentlich nur der Auftakt. Also zwei Schläge. Allround-Schlag 2, C und jetzt kommt der Lauf. Fängt auf der G-Seite an, ich habe die beiden oberen mir gespart anzuzeigen. 0, 3, 2, 2, 3. 0, 3, 2, 2, 3, C. Das war wieder Allround-Schlag 2 und dann 3, 2, 0, 3, 3, also nur auf A- und E-Seite. Achtet auf die Rhythmik. Da, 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 da. Nochmal das ganze Intro in Zeitlupe. Dann geht es weiter zur Strophe. Da kann man sagen, ist eigentlich relativ abwechselnd immer
Allround Schlag 1 und Allround Schlag 2. Also. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know. Die zweite Zeile, da habt ihr dann wieder Allround Schlag 2. Und so weiter. Die Stelle ist eigentlich nicht schwer, die Strophe. Jetzt gehen wir aber in den Refrain. Da gibt es noch was zu lernen. Da haben wir einmal F. Könnt ihr als normales F greifen oder als Barré. Oft mache ich es so, wenn ich F und G hintereinander habe, dass ich die im Barré spiele. Wenn man die kann, ist das einfacher, als wenn man F und G so greift. Aber ihr könnt es natürlich genauso mit den einfachen, normalen, offenen Griffen spielen. Also. I wanna know, have you ever. So, jetzt kommt es eigentlich erst. Ever seen the rain. So, jetzt nochmal ganz langsam. C, dann seht ihr C und ein Schrägstrich / B. Das bedeutet, ihr spielt vom C ausgehend an der Stelle nur einmal den B-Ton. Der liegt auf dem zweiten Bund auf der A-Seite. Also seen, das ist hier der B-Ton. Seen the rain. Rhythmus und danach kommt der G im Bass. A-Moll / bedeutet, A-Moll / G bedeutet eben, nur den G-Ton hier oben mit dem kleinen Finger greifen. Dritter Bund, E-Seite. G und dann geht es schon weiter aufs F. Aber die Stelle machen wir noch mal ein paar Mal hintereinander jetzt. So. C, Schlag, B, Schlag, A-Moll, Schlag, G. C, B, A-Moll, G. Nochmal. C, B, A-Moll, G. Dann weiter zum F. I wanna know, have you ever. Kennt ihr dann schon? Wenn ihr jetzt zum ersten Mal solche Melodien einfügen wollt, ist es natürlich nicht ganz so einfach. Ihr müsst euch dran gewöhnen, aber habt Geduld. Diese kleinen Licks, die da integriert werden, das ist das Salz in der Suppe, will ich mal sagen. Und da lohnt es sich auch, etwas Geduld zu haben und richtig zu lernen. Von der Sorte kommen in Zukunft auch noch mehr. Wenn ihr Wünsche habt für bestimmte Lieder in diese Richtung, dann schreibt mir einfach in den Kommentaren, was ich mal aufarbeiten soll. So, ich wünsche euch viel Spaß, bis zum nächsten Song.